Unseri Prinzessin. Unseri Prinzessin. Die Prinzessin, die Prinzessin. Ich will pfeifen. So einen schönen, friedlichen Tag. Wo ist eigentlich die Prinzessin? Morgen, Prinzessin. Was machst du da? Ich pfeife. Du pfeifst? Aha. Oh, und ich habe schon gedacht, du machst ein unanständiges Geräuschli. Ich kann es einfach nicht richtig. Und würde so gern können. Warum willst du denn können pfeifen? Weil man kann beim Arbeiten pfeifen. Und man kann pfeifen zum Heu sagen. Ja, ahoi, Matrosen! Und man kann pfeifen, wenn man fröhlich ist. Niemand geht so gut wie ich. Hui. Und wenn du willst, dass dir jemand zuhört. Oh. Dann pfeifst du einfach richtig laut. Könntest du mir bitte mal die Milch geben, Schatz? Pfeifen ist einfach praktisch. Und alle zusammen können's. Nur ich nicht. Und was machst du jetzt, Prinzessin? Ich suche jemanden, der mir's beibringt. Das ist eine gute Idee. Kannst du's? Ich? Oh, ehrlich gesagt, ich kann überhaupt nicht pfeifen. Oh. Guten Morgen, Prinzessin. Und wie geht's an dem wunderschönen Tag? Nicht gut. Oh? Kannst du mir zeigen, wie man pfeift? Wie man pfeift? Oh, das ist ganz einfach. Zuerst musst du die Lippen festspitzen. Hm? Hm. Und dann blas ich los. Etwa so. Hä? Oh, ganz fein. Probier's nochmal, Prinzessin. Genau so. Und Blase. Yeah. Entschuldigung. Nicht so schlimm. Weißt, Pfeifen ist gar nicht so wichtig. Muss mal schauen. Uhu, uhu. Wow! Ja. Ich will damit durchwackeln. Ziemlich gut, hä? General, was machen Sie da? Ah, schöne Frau, ich kann das erklären, ich habe das nur Wenn Sie gemacht. meinen, mit den Ohren gewackeln sei etwas Besonderes, dann schauen Sie doch mal, was ich kann. Ah! Das machen Sie aber sehr charmant. Oh, danke. Wow! Gut, gell, Sie? Bravo! Hätten Sie nicht von mir erwartet, oder? Nein, nein! Jetzt mache ich General, noch mal Sie das sind mit ein den Ohren. Schlawiner. Oh. Das hat wirklich lustig ausgesehen, gell, Prinzessin? Ja, und ich probiere das jetzt auch. Wackeln meine Ohren schon? Noch nicht ganz. Oh, ich weiss was. Au! Büsi! Mm. Warum bist du so hässig, Prinzessin? Ich kann nicht mit den Ohren gewackeln. So ploppen kann ich auch nicht. Und pfeifen kann ich immer noch nicht. Du meinst, ich soll pfeifen? Habe ich schon lange nicht mehr gemacht. Ich bin, denke ich, ein bisschen eingerostet. Zeig's mir bitte. Oh, also gut. Weißt du was? Probieren wir es doch gerade miteinander. Der Kopf geht auf. Ja, ein spitzes Mühli machen. Und blasen. Das kann ich nie im Leben. Komm jetzt. Ich weiss etwas. Hast du das schon probiert? Das ist doch viel besser als Pfeifen. Komm, kannst grad mitmachen. Ich klopfe mir auf den Kopf. Ja, das klappt doch gut. Und jetzt hüpfst. Ja, so. Oh ja, du kannst das ja prima. Nein. Oh je. Ich kann rein überhaupt gar nichts. Ich bin dran. Oh, oh, 3. Ja, gewonnen. Oh, wow. Ist dir etwas übers Leben gekrochen, Schatz? Ich kann nicht retour hüpfen und gleichzeitig auf meinen Kopf klopfen. Ich kann nicht mit den Ohren gewackeln. Ich kann nicht mit dem Finger einen Plopper im Maul machen. Und das Allerschlimmste ist, ich kann nicht pfeifen. Oh. Oh je, mine. Das ist so unfair. Vielleicht hat er Haufen Spätzli. Ah, das glaube ich nicht. Weisst, es ist ja so. Ich kann auch nicht pfeifen. Du kannst nicht pfeifen? Nein, kein Töndli. Es ist einfach nicht gegangen, darum hat mir der Vater etwas geschenkt, als ich ein junger Prinz war. Was ist das? Eine Pfeife. Vielleicht hilft dir die, bis es du ein bisschen besser kannst. Oh. Oh. Hast du gesehen? Oh, gute Nacht. Oh. Also ich finde, das ist ein schönes Geschenk. Aber es ist gleich nicht wie richtig pfeifen. Also du hast doch immer etwas zu reklamieren. Oh, alle können etwas richtig gut und ich wollte jetzt auch etwas besonders gut können. Du könntest dich besonders gut einseifen. Ja, aber das mache ich ja jedes Mal. Siehst du? Mm. Das tönt ein bisschen grusig. Oh, du kannst doch nicht sofort ran, Prinzessin. Oh. Ich kann vielleicht noch nicht richtig pfeifen, aber dafür kann ich das da. Das ist etwas Neues und das kann nur ich. Oh ja, gut gemacht, Spätzli. Ja, wunderbar. Das tönt Sehr speziell. Und wie findest du das? Oh, das ist super! Das ist schön, so gut.